Die Heinzelmännchen und der Schuhmacher. Nacherzählt von Bookbox. The Elves and the Shoemaker. Retold by Bookbox. Obwohl Peter Schuhmacher hart arbeitete und zu jedem im Ort nett war, konnte er mit seinen Schuhen niemals genug Geld verdienen. Although Peter Schumacher worked hard and was kind to everyone in the village, he could never earn enough money making shoes. An diesem besonders kalten und verschneiten Tag war alles, was noch in seinem Laden übrig war, ein bisschen Leder, gerade genug, um noch ein letztes Paar Schuhe zu machen. On this particularly cold and snowy day, all he had left in his workroom was enough leather to make one last pair of shoes. Am Abend schnitt Peter sein kostbares Leder zurecht und legte es beiseite, um es am nächsten Morgen zusammenzunähen. That evening, Peter carefully cut up his precious leather and laid it aside for the morning, when he would sew them together. Als die Sonne am nächsten Morgen aufging und Peter mit seiner Arbeit beginnen wollte, sah er zu seinem Erstaunen ein paar ausgezeichnete Schuhe auf seinem Arbeitstisch stehen. The sun rose the next morning, and Peter was ready to start work. But to his great surprise, an exquisitely crafted pair of shoes sat on his work table. Was für ein Wunder, sagte Cäcilie, seine Frau, als sie die Schuhe schnell ins Schaufenster stellten, denn die Ferien und damit auch die Einkaufszeit hatten gerade begonnen. "What magic!" said Cecilia, his wife. They quickly put the shoes in the shop window, for the holiday shopping season had just begun. Wie das Glück es wollte, passten die Schuhe der pingeligen Frau Pengelein ausgezeichnet und sie zahlte deshalb eine großzügige Summe dafür. As luck would have it, the shoes fitted the finicky Mrs. Sniggins perfectly, and she paid a generous sum for the fine fit. Mit dem Geld kaufte Peter mehr Leder, genug für 2 weitere Paare. With the money, Peter went to buy more leather, enough for 2 more pairs. Am Abend saß er wieder bei der Arbeit, schnitt das Leder zu und als er zu Bett ging, ließ er die Stücke auf seinem Arbeitstisch liegen. That evening, he once again set to work cutting his leather, and he left the pieces on the table when he went to bed. Er hoffte auf ein gutes Muster, schlief ein und träumte von Schuhen. Hoping for a good design, he fell asleep dreaming of shoes. Als er am nächsten Morgen früh aufwachte, fand er wieder ausgezeichnet gefertigte Schuhe vor. Diesmal
2 Paar. When he awoke early the next morning, he again found 2 finely crafted pairs of shoes before his eyes. Da sie Meisterstücke waren, kauften die Kunden sie sehr schnell. Customers bought these up quickly, for they were masterpieces. Peter konnte nun Leder für 4 Paar Schuhe kaufen. Now Peter could buy enough leather for 4 pairs of shoes. Diese Zauberei ging noch einige Zeit so weiter und der Name Schuhmacher wurde für die besten Schuhe in der ganzen Stadt bekannt. This magical business went on for some time, and Schumacher's name became well known for the finest shoes in town. Jetzt war das Leben für Peter und Cäcilie viel besser geworden. These days, life was much better for Peter and Cecilia. Eines Tages sagte Cäcilie, ich frage mich, wer uns wohl so fleißig geholfen hat. One day, Cecilia said, I wonder who's been helping us so much. Peter kündigte an, heute Nacht werden wir uns im Laden verstecken und sehen, was dort vor sich geht. Peter announced, tonight we will hide in the workshop and see what goes on there. Gesagt, getan. And so they did. Genau um Mitternacht kamen 2 kleine Heinzelmännchen auf Zehenspitzen herein, begannen mit der Arbeit und fertigten rasch die ausgezeichneten Schuhe an. At exactly midnight, 2 tiny elves tiptoed in and began to work, swiftly making the fine shoes. Sie waren schäbig gekleidet und trugen selbst nicht einmal Schuhe. They were shabbily dressed and weren't even wearing shoes themselves. Bevor der Tag anbrach, waren sie schon verschwunden, ließen jedoch mehrere Paar Schuhe zum Verkauf für den nächsten Tag zurück. Before daybreak, they had already dashed off, leaving several pairs of shoes ready for sale that day. Peter und Cäcilie waren diesen kleinen Heinzelmännchen dankbar und machten sich Sorgen darüber, dass sie in solch kaltem Wetter so hart arbeiten mussten. Peter and Cecilia were grateful to these little elves and worried about them working so hard in such cold weather. Also machte Peter sich an die Arbeit und fertigte 2 winzige Paar Schuhe an und Cäcilie nähte für jeden von ihnen 2 Paar warme Kleider. So Peter set to work making 2 tiny pairs of shoes, and Cecilia stitched 2 warm sets of clothing for each of them. Am Weihnachtsabend legten sie anstelle des Leders die kleinen Schuhe und die Kleider hin und versteckten sich wieder. On Christmas Eve, instead of leather pieces, they set the little shoes and clothes out and hid themselves again. Um Mitternacht tauchten die Heinzelmännchen auf und sahen die neuen Sachen. At midnight, the elves popped in and saw the new clothes.
In Windeseile hatten sie angezogen. In a flash, they had them on their little bodies. Sie waren so glücklich, dass sie lachten und lachten. Dann tanzten sie aus dem Fenster hinaus und wurden nie wieder gesehen. They were so happy that they laughed and chuckled and danced right out the window, never to be seen again. Peter machte weiterhin jeden Tag Schule und er und Cäcilie lebten, so wie auch die Heinzelmännchen, glücklich und zufrieden bis ans Ende ihrer Tage. Peter continued making shoes every day, and he and Cecilia lived a very happy and contented life for many years, as did the elves.